Hallo zusammen. Hallo. Hallo. Vega von grimgames.ch und wir haben vor, heute eine CS-Challenge zu machen. Vielleicht erinnert ihr euch noch an unsere No English Challenge, wo ich so gotteserbärmlich versagt habe. Ja. Oh ja, machen wir wieder eine Bestrafung. Wieso habe ich eigentlich versagt? Was ist genau das Wir müssen Problem? eine Bestrafung. Ja. Warte, was ist überhaupt das Ziel gewesen? Was bei dem? Dort war, Also Ja, da bei ist dem. Es mehr so ein bisschen Coop eigentlich, wir müssen ja gewinnen, oder? Oder? Ja, sagen wir. Weil ich meine, der, wo. Also vielleicht müssen wir zuerst erklären, worum es geht, aber ich habe so das Gefühl, der, der blind ist, hat das Problem. Der verliert eh. Also, Also, keine Ahnung. Keine Ahnung, wir überlegen. Ja, auf jeden Fall, ihr seht ein Rad vor euch, so ein Glücksrad. Und was wir wollen machen, wir spielen CS. Und zwar spielen wir CS nach einem. Ihr kennt die drei Affen, oder? Einer sieht nichts, einer hört nichts und einer redet nichts. Und nach dem Prinzip wollen wir nachher CS spielen, competitive, wie dieses Smurfs, aber natürlich. Und die Idee ist, dass der eine sieht nichts, also der hat ein ganzes spezielles Crosshair. Der eine hört nichts, der muss alle Sound abstellen. Und der dritte, der nicht kann reden, der muss sich einfach muten im TS. Und dann versuchen wir es so, dann irgendwie trotzdem zu gewinnen. Das ist doch eigentlich auch die Challenge, oder? Dass wir Das gewinnen. ist die Challenge, ja, wir können schon machen zu gewinnen. Ich denke zwar nicht, dass. Ja, zwar mit den Smurfs. Das sind. Also es ist nicht nötig, aber es wäre schon ein. Also, wir wir spielen können ja nicht zuerst wirklich gegeneinander. Und einfach der, der mehr Kills macht, bringt sie auch nicht, weil Egal, Nein, komm, nein. ist gut Eben. erklärt. Ich glaube, wir spielen einfach. Die Idee ist jetzt, also wer fährt jetzt an mit dem Spinnrad drehen? Oh fuck, ich bin so schnell! Ah, shit. Oh fuck, life. Das heisst, ich darf jetzt als erstes auswählen nachher beim anderen Wheel. Oh Gott. Danke. Ja, wir machen jetzt einfach, du fährst jetzt einfach an. Du fährst jetzt Aber wenn wir nicht einfach noch zuerst an. herausfinden, wer der Zweite ist und wer Ja, sonst kann man dann, wer der Zweite ist. Also wenn es Oh, nochmal shit. Rocco kommt, dann tue ich tue jetzt einfach so lange weitergehen, bis der Rocco fertig ist. Ja. Genau. Ey, hab ich Glück, ey. Hab ich Glück, ey. Ja. Oh. Ah shit, also ich muss am Also- Schluss das nehmen, was übrig bleibt. Ich darf als Yeah! erstes, dann Ach ist der Didi Gott. und dann ist der Ja, Vega. kann auch sein, dass Vega der Rocco bekommt gerade eh- eins trifft. Er muss es nicht. Ja, ich muss es nehmen. Ja, Muss man das auch stimmt, erklären. das Wir haben stimmt. hier sechs Optionen. Also alle drei Sachen oder alle drei Sachen und durch nochmal drehen. Oh, das hat von der Farbe her jetzt Okay, weißt du selber was? die Farbe bestimmt. Naja. Schau jetzt. Willst du selber drücken, Rocco? Ich mache einen Test zurück. Nein, du machst keinen Nein, Test. nein. Das Ja, ich gilt weiß ja nicht, ob es funktioniert. Es funktioniert. Sonst Ja, du kannst ja hier auf Vega. das Volumen drücken, sonst beim Test drücken. Geht nicht. Ja, jetzt versuch's nochmal. Ah ja. Ja, okay. Also, sobald es spinnst, ist gut. Also, ich gebe jetzt dem Rocco die Nuss über. Fuck life! Also, wir haben das ein bisschen Hä? gesagt. Bei mir ist es gestoppt? Ja, es leckt. Was belegt? Ah, nicht hören. Ja, das geht jetzt aber noch. Also, Ja, aber nein! also Didi, nächstes Mal, wenn du jetzt nicht hören, wieder nicht hören überkommst oder so, dann tust du einfach so lange weiter drillen, bis bei etwas anderes kommt. Fuck! Bitte, bitte, bitte. Ja, nicht hören geht jetzt eigentlich so. Nicht gesehen oder nur eines. Oh, shit. Jetzt darfst du aber nicht mehr. Hä? Doch, er darf Das, was noch. kommt, nein, das, was kommt, ist jetzt fertig, oder? Ja, aber nicht hören oder noch einmal. Ja, wir haben es also so gemacht. Okay, jetzt Also ich darf jetzt so lange weiter drehen. Okay, alles klar. Alles Nicht hören haben wir schon. Fuck, Mann. Das ist Was nochmal? Das gibt's doch nicht, Mann. Komm schon bitte. Ja, ich nehme das. Ah, shit. Okay, das heißt, Und ich der sehe Vega? nicht. Oh nein. Nein. Also, der Vega sieht nichts, der Didi redet nichts, ich höre nichts. Oh mein Gott. Das wird lustig. Oh, fuck. Okay, meine Damen Ah, und Herren. muss ich jetzt So. runter tun? Was? Muss ich jetzt runter tun? Nein, lassen wir noch schnell. Sobald wir nachher Warm-up durch ist, kannst du den abstellen. Ist ja gleich. Alles klar. Also wir haben jetzt alles eingestellt. Also ich sehe an unseren Avataren dann auch, wer was macht und so und auch unserem Namen. Und der Rocco, also wir hören und sehen jetzt und überhaupt noch alles, aber sobald wir dann quasi der Warm-up noch durch ist, ja, geht's dann Fuck! los. Was? Das wird lustig. Oh Gott, ist der Crosshair ever, ich sehe es jetzt dann grad. Ach, scheiße. Okay. Wo bist du? Bist du das? Ja. Warte schnell, Vega, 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 Vega. Schau mich schnell an. Schau mich schnell an. Ja, Und sag mir, wenn du mich nicht mehr siehst. Okay. Jetzt. What? Ich habe zwei Schritte nach rechts. Ich weiß, ich sehe dich nicht mehr. Ich muss mich jetzt bewegen. Also, es ist wirklich heftig. Oh, Dann schau, ich spiele jetzt einfach nur AWP, da muss ich am wenigsten bewegen. Und hast Da habe ich ein ein Crosshair. Ding? Ja, das kann ich sagen. Jetzt muss ich schnell schauen, ob ich. Also das Knife sehe ich gar nicht mehr. Au. Was ist, wenn ich jetzt zum Beispiel. Den sehe ich. Ben Hünz sehe ich nicht mehr. Ist nicht mehr im Bild. Aufwärmphase ist dann gerade vorbei. Ja. Okay, ja, Also stimmt. Jungs, ich verabschiede mich. Ah, Ich werde Gott. reden, aber ich werde sie nicht mehr hören. Also, Ja, also ich glaube, wir hören dich ja trotzdem, du tust ja gleich aufnehmen, oder? Man hört dich, wenn man nur deine Aufnahme sieht. Aber Ja, genau. ich höre euch nicht. Okay, nice. Also, ich Man wünsche hört euch sich. einen Ciao. schönen. Ciao. So. Also ich höre jetzt absolut nichts. Ah doch, der Vega hört mich, stimmt. Ah, warte, ich muss kaufen. Fuck! Aber ich weiß ja nicht mal, wohin. Vega, schreib, wohin. Nicht okay. Also ich gehe lang. Welche Farbe hat der Vega? Ist ja grün, ja. Ah, das ist jetzt ein Nein-Kugel. Die redet gar nicht, das heisst, ich bin eigentlich der, der Einzige ist, der kann reden. Oh, ich habe einen Lang, Dings, lang, keinen lang. Kill gemacht. Stimmt. Oh. Ja, dort vorne ist einer bei der Box. Ah, das ist Hinter unser, mir, what the rechts fuck? Behind, behind, behind! Au. Sorry, Vega. Behind, behind, behind. Sorry, Vega. Was machen wir, Mann? Scheiße. Sorry, Vega. Und du darfst nicht mit mir. Ah, warte, darfst du mit mir schreiben? Das wäre doch auch cheaten, oder nicht? Du könntest ja genauso gut reden. Wahrscheinlich hat sie gesagt, ja, stimmt. Ah nein, du hast keine Ahnung. Machen wir ohne reden, sonst macht es keinen Spaß. Okay, nice. Ja, easy, dann machen wir das so, weil Fuck. Ja, der Rock muss jetzt einfach ein bisschen lesen, was wir machen. Bitte die. Aber ich habe das Gefühl, ich rede einfach mehr oder weniger mit mir alleine. Das ist auch recht lustig. Also, Puh. Raj Ich B. reden, ich habe keine Ahnung, was er sagt. Ja, genau. Aber shit, ich sollte ein bisschen mehr auf Dings schauen. Ja. Ich glaube. Long, one, one. Long, 59. Ah, die ist auch gestorben, what the fuck? Oh shit, im Auto ist noch einer. Jana, sind Fuck. Ah, du bist tot. Ja. Aber leider. Gell, Rocco? Das Ziel ist schon, dass wir halt gewinnen. Gell, Vega? Jawohl. Wahrscheinlich hat er das geantwortet. Oh shit, ist das behindert, ey. Alter, ist das ruhig? Hey. Das gibt's ja gar nicht. Ah. Und das Schrägste ist der, der am meisten schnurrt, Didi, der redet jetzt einfach genau gar nicht. Ja, sollte man etwas machen, Alter. Tunnel, down. Ja, GG, hey. Gehen wir noch da. Jo, ich habe natürlich keinen Schuss. Oh, trifft er? Ja, der, gell? Ja, ich sehe sie live. Aber ich sehe nichts, Mann. Voll nicht spannend für mich. Ich muss wahrscheinlich eigentlich sagen oder so. Alter. Nice. Okay, jetzt was können wir meinst alle du kaufen. machen? Kannst du das nicht sagen? Ja. Ah, das hat gar kein Geld. Ja, ich kaufe vorher den Mulaf. Leute, Nein, gehen ich kaufe lang. trotzdem, scheißegal. Ah, nein, wir stehen gut vorbei. Aber das macht eh keine Rolle. Macht eh keine Rolle. Rocco muss einfach sagen, was wir machen, und wir machen es dann. Aber ja. Ist schon recht nice, so ohne Crosshair zu spielen. Oder das Crosshair so gross ist, dass du gar nicht mehr siehst. Deine kann sich aufregen oder einen ablachen oder was auch immer und niemand checkt's, niemand hört's. Muss mal schauen, kann ich echt dir helfen, Didi? Short ist ein. Ah, Dings. Ah, okay, zu spät. Ich will gar nicht wissen, wie es für den Vega ist. Der sieht doch nichts. Ey. Wir treffen mit Crosshair nichts. Ja, für das treffe ich eigentlich noch recht gut. B ist einer close. Tot. Kommt B, kommt B. Oder auch nicht. Er ist low B, rechte Seite, wer auch immer dort ist. Low, rechte Seite. Sauber, Vega. Naja, sauber ist anders, aber merci. Gattis. Ah, shit, wo ist Ja, meine? er hängt schon nicht mit. Ich sehe die verdammte Waffe nicht! Ey, 6-0, das kann doch nicht sein. We are dead. Ah ja, stimmt. Das heißt, hilft dir jetzt ein bisschen. Scheiße, voll vergessen, Mann. Schaust du da unten, Didi? Ah ja, easy. Das sollte passen. Kann mir einer sagen wegen der Bombe? Ich hör's nicht. Ah, Ah nein, ich kann ja nicht sagen. nein, ich glaube nicht. Ja, schau mal, wenn es die anderen anfangen. Oh, jetzt sehe ich etwas. Nice! Er ist hinten am Plateau. Nice, Didi. One step of VP. Flash? Oh shit. Ah, Oh, nice. nice. Ja, Nice, so Didi. geht's. Ja, dann holen wir die noch auf, hey. Komm wieder B. Go Vega. Alter, den an, hey. Short ist einer? Fast, Ja, ich ja. hab ihn gesehen. Sauber. Ich sehe nichts, Mann. Habe ich nicht gehört, sorry. Das gibt's ja gar nicht. Einer Smoke. Ich bin einfach der Alleinunterhalter. Das ist mega Ich sag's jetzt schon etwa zum dritten Mal. Ja, Tipptopp, freut mich für dich. ja schon. Falls gesagt hast, es gerade gesagt, falls nicht, dann who cares. Oh Mann. Ich frage mich, was die Didi Didi kannst zu dem Match zu sagen hat. Sag mal etwas, die. Affirmative. Ja, er find's gut, ja, das ist perfekt. Du darfst nicht reden, Didi. Ja, irgendetwas muss er ja, das passt schon. Das ist schon okay. Der hat wahrscheinlich echt einen gemütlichen Job, ey. Einfach spielen. und Ah, sie haben ein fertig. Timeout. Eigentlich könnte man jetzt schnell reden. Theoretisch. Ja, darf ich schnell reden? Ja, Timeout wäre eigentlich okay. Ja, das ist aber so mit dem scheiß langweilig, Mann. Ja, logisch. Wie die ganze Zeit schnurren, so dort ist einer, Ah, dort, dort, du, dort. Also, ja. Ich wünsche Easy. wieder einen schönen Tag. gell? Ja. Wow. Was habe ich jetzt gerade noch gemacht? Die sind wahrscheinlich Cheats gemacht oder Piss gerannt. Wie haben wir das so schnell gewonnen, Mann? Bleib hin. Ah, ich hab Bombe verloren. Hey, Goddammit. Safe, Vega. Ich glaube, City ist einer. Ich plante für lang, dann gar nicht wieder lang. Mhm. Oh, weg, weg. Oh, sorry. Nicht. Oh, lang. Ah, lang, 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 lang. Fuck. Ha! Das hätte ich nicht erwartet. Das langt doch von der Zeit her, oder? Nimmst du AW wegen? Danke. Rauchen. Würdest du mir da hören? Aha, Sound einstellen, okay. Ja, das Problem habe ich nicht. Hä? Was ich? Ah. Ja? Ja, hörst du es jetzt wieder? Ja. Ja, wir haben vorher, wo Timeout war, haben wir gesagt, ja, dort dürfen wir ja schnell, oder? Dann ist ja easy. Aha, okay. Und der Rocco ist schnell, der Rocco, der Didi geht schnell rauchen. Aha, okay. Mhm. Really? Jetzt mit drinnen? Ja, natürlich. So ein Idiot, ey. Aber das ist so beschissen im Fall. Ich höre einfach nichts. Ja, ich bin hab allein vorher erst gecheckt unterhalb. wegen der Ich Bombe. rede, du antwortest nicht auf was ich sage und Didier lässt nur zu. Ja, ich muss ja die ganze Ich Zeit gebe manchmal so negativ, positiv. Ja, Also, es ja. geht weiter, es geht weiter. Ciao. Ciao. Okay. Ich höre dich nicht mehr. Ja, passt. Ich sehe endlich mal etwas mit der AW, Mann. Kannst du peeken, es sind nur noch zwei. 1v1 Beach. Ah, okay, das hätte jetzt ruhig sein. Ich sehe einfach nichts, Mann. Gang Tunnels. Ja. Nice! Yes! Oh Du Gott. solltest öfter mit dieser Sicht spielen am Fall, das ist schon gut. Kein Crosshair und er killt. Fast Day. Was machen die anderen? Ah, der Vega kommt, nice. Kannst du gerade an mir vorbei, Vega? Oh no. Alle. What? Nein! Habe ich jetzt dort zwei Recht geholt? Didi, komm jetzt. Das steht nur. Oh. Falsch, Plant ist verlangt, das check jetzt wahrscheinlich gar nicht. Oh! Let's go, guys. Oh shit. Ah, hat er gesehen. Nice! Oh, Halbzeit, wir haben sie noch ein bisschen geholt, hey. Ich schwöre, wir könnten das noch machen, Mann. Mhm. So ist es. Jetzt könnte er Gell, eigentlich wieder. Könntest, ja, voll. Jetzt könntest du eigentlich wieder den Sound einstellen. Ja. Eigentlich oh. Lang. Ah, es geht verdammt schnell weiter, okay. Kann auch Ich nichts go B. schreiben, Mann. Ja gut, das Ja. dürftest du ja jetzt noch. Ah nein, wahrscheinlich hat er Die gesagt, wo wir reingehen. Zeit ist wahrscheinlich einfacher, weil ich nur eine Ecke muss schauen. Nicht lang. Ja, B ist gar nichts im Moment. Ja. Burschenland. Mitte. Mitte! Es geht ein Knife. Nein! Nein! Ich hab da gerade einen Knife. Nein, ich kann. Ah, du Wichser, ich kann ihn wollen knifen, ey. Goddammit, Didi. Was kann? Nein. Der hat scheiß Revolver gezogen und nicht getroffen. Fuck, ey. Ah. Ah nein, ich hab Und das Geile ist, der Didi darf jetzt nichts Ja, sagen. ja. Ich kann jetzt voll zusammenschießen, so ein Arschloch, ey. Leckt das bei mir so? Fick dich jetzt nicht. Oh shit, es geht weiter. Ah. Mula. Hä? Sind die nicht alle schon? Boah. Flash. Ah, das sind nur zwei dort. Hola, Kaier Bitches. Wo ist er? Nein! Nice, Vega. Puh, wo ist der AW? In dieser Runde habe ich es gut Ah, aufgeholt, super, hey. das kann man niemand sagen. Vier Der habe ich AW. gekillt, fast ein Ace. Fuck. Ja. Schieß mich wirklich an, hey. Fast das Ace. Nice. Alter, wieso habe ich so gute Stats? Vega, Mann? wie hast du den Ace gefunden? Also nein, Alles es war Ace. kein Ace gewesen. Ja. Deine Mutter hat das Ace gefunden. Ey. Ja, räumen wir schnell auf. Fuck, sie sind low. Eine ist low lang. Es sind noch 40 oder so, oder 30 sogar. Ah, sie haben Bomben geholt, fuck. Nice, die. Ach, nice. Dass der nicht da war. Er ist kein. Alter, habe ich alle angehittet, ey. Ja, mehr oder weniger, ja. Das ist geil. Ich habe 9 Assists. Ah. Vega, kannst du mir droppen? Mhm. Danke, Schnuggiputz. Ja, schon recht. Zuckerschnäuzli. Es ist schade, dass ich das jetzt auch nicht gehört. Ich habe immer noch meine Tiegel, Mann. Ich bin gar nicht mehr gestorben. Das gibt's ja gar nicht. Wir haben vorher so einen Abhausen, Mann, und jetzt kassieren. Du. Verteidigen ist einfach schon viel einfacher. Macht schon etwas aus. Das gehört jetzt zwar nicht, aber scheißegal. So. Ja, und die Kaper, das ist noch angenehm. Oder der Didi macht ihn die ganze Zeit weg. Das weiß ich. T-Spawn eine, T-Spawn. AWP T-Spawn. Da ist linke Seite, die Seite. Nice. Der Call. Jetzt ist er da links. Nice. Oh. Good job. Oh. You're very good, man. Nice. Digga, 17 Kills, man, mit dem Scheiß, den er hat. Ah, ich lieb's. Also, es ist hure scheiße. Wo ich muss zugeben, ein bisschen beschissen tue ich, weil ja, ich habe das Post-it genutzt. Das Post-it das Bild geklebt. Lang Aber das gehört jetzt nur der Didi und der darf nichts sagen, von dem her passt das. Nice. Nein! Nice, Was baby. ist das gewesen, Mann? Good job. Okay, Wow, oh, shit, letzte Matchpoint, Runde. Mann. Matchpoint. Zeus kaufen. Nein, Tunnels. Lower Tunnel. Ja, die geht's über. Ist lower gegangen. Schaffst du eh nicht, Mann. Bei der Beach. Nur die Igel wegen, nur die Igel. Nein, er steht, er steht. Ich seh's. Oben drauf, on spot. Nein! Komm jetzt. Wo ist sie? Wo ist sie? Auf der Kiste, Mann! Ach, da oben. Ich hab sie nicht gesehen. Ja. Aber wir fangen jetzt echt an reden. Wir Oh hätten Gott, gewonnen. ja, das Das passt. kann ich endlich wieder Oh rauf. mein Gott. Hallo. Hey, wie geht noch Hallo. was? Hey, die 3. Silber 1. Silber 3. Oh mein Gott, ich hab sie Jetzt nicht aber- gesehen, Mann, die scheiß Bombe. Ah, ja, logisch. Darum, ihr habt gehofft, dass der Rock etwas hat. Also, ach komm, es ist FG, schnurrt einfach. Ja. Kannst du doch verhängt Ja, ja. Gut, das war Du vergisst ja die die ganze Zeit, gewesen, Mann. Hey, anders abgegangen, 25 Kills habe ich gemacht. Ja. Ich check Jo. immer noch nicht den Weg, Mann. Ja. 18. Gut, hast du es gehört, Didi, was ich vorher erzählt habe? Ja, du scheinst. Was hast du Ich habe gemacht? das Post-it habe ich mitgeklebt. Ah ja, er hat das Post-it hergeklebt. Ein bisschen Ja, das beschissen darfst du habe aber nicht, hey. ich. Ja, hallo? Das habe ich Ich habe nicht gesagt gesehen. während dem Spiel, ja, der Didi hört es, aber er kann nichts sagen und der Rocco Und da haben hört's die eh ganze Zeit negativ, negativ, negativ. nicht. Ja, das wär's gewesen. Fuck, Irgendwie ist es, also der Game Mode ist noch recht lustig. Also wenn es euch gefallen hat, würden wir sonst vielleicht auch mal noch die Rolle wechseln. Ja, Nein, Mal bitte schauen. nicht. Also, noch, Das also, war langweilig, ich habe nichts gegeben. ja, Ja, und ich habe die das ganze Zeit geredet. Also ich muss sagen, also nicht reden ist von einem verdammt hart. Weißt du, wie man echt so würde sagen. Also ich habe es eigentlich hart. nicht gemütlich gehabt, es hat einfach niemand geantwortet. Oder Aber nicht ja, auf meine Das Fragen. Problem ist Ja. einfach, weißt du, in Filmen habe ich Leute gesehen und dann habe ich gehofft, das ist mit diesen Chat so gespottet, also gesichtet. Ja, Also das checken, weißt du, dass einer mit ist oder short. Ja. Niemand gelost. Ja, easy. Ja. Oder Cool nicht Backup, nicht Backup. Ja, ich habe doch nie Ja, über den das Chat habe ich nie geschaut. geschaut. Nein, ich war anders beschäftigt gewesen. Ja, es wird lustig. Hey, merci fürs Zuschauen. Und ein anderes Mal Hey, wieder. das Schöne. Schöne. Schön.